Mir haben heit ausgemacht, mir fangen das Konzert ein bissel besinnlicher an, ein bissel nachdenklicher. Das sind ungewohnte Töne für den Seven Days nach München, wer sich jetzt gleich schon erwartet hat, dass da jetzt Beppo del Trentino und die Waschmaschine kommt. Er kommt später. Ja, wie gesagt, das ist ein bissel ein nachdenklicherer Teil, vielleicht passend damals zu der Zeit, wenn er auch selber die Vorgeschichte gehabt hat oder die Geschichte gehabt hat. Und viele oder einige von den Stücke sind auch zu derselben Zeit entstanden, vielleicht seine Art und Weise, das zu verarbeiten auf, ja, dazu, das nächste Lied spricht für sich, oder? Genau. Bittscheen. Herzlich willkommen. Das ganze Leben war ich pumperle gesund, viel unterwegs, fröhlich, kunterbunt. Höhen und Tiefen, alles erlebt, haben uns gezeigt, dass alles gut geht. Was dann im Leben alles kann passieren, wer weiß, wer das tut dirigieren. Bei mir war es auch so, und will singen und meine Stimme war immer da. Bittscheen, hört mal, dass mir die Stimme und auch mein Humor. Bittscheen, hört mal, dass mir die Kraft und auf dem Kopf noch ein paar Haar.